liegt ein Mann, der alles hat. Frau, Kind und Wohnung vor der Stadt, Eisschrank und Fund und all den Plunder, den uns beschert das Wirtschaftswunder. Das Kind nach wohldurchschlafener Nacht ist ohne Sorgen aufgewacht. Wie es sich regt, wie es um sich blickt. Der Wecker schnappt. Das Kind erschrickt, als hätt's gespürt aus Weltenweit zum ersten Mal den Dämon Zeit. Der Mann, verstört, tappt nach dem Licht. Er findet seine Brille nicht. Ach Gott, ja, aufstehen muss man schließlich. Er tut's, aus Bürgerpflicht, verdrießlich. Nicht ausgeschlafen, sondern nur im Hinblick auf die böse Uhr. Die Frau, in lächelndem Verstehen, tut so, als hätte sie nichts gesehen. Die Stimmung wird durchaus nicht besser, stürzt aus dem Haus zu das Gewässer. Es wacht der Riese Großstadt auf und spannt die Kraft zum Tageslauf. Ein karger Trost ist es zu wissen, dass auch die anderen aufstehen müssen. Schon sehen wir in jedem Hause in Tätigkeit die kalte Brause. Auch im Bade, schön gekachelt, mit hartem Strahl die Nerven stachelt. Wie anders ist das Kind begnadet, mit aller Liebe wird's gebadet. Wie strampelt es, wie lacht es froh. Jetzt das Gesicht. Und jetzt den Po kriegt es gewaschen und nun Schluss, weil auch die Freude enden muss. Und wie der Vater eilt zum Ziel, so bleibt's beim Kind. Vergnügtes Spiel. Tja, Kind sein, das ist noch nicht schwer. Erwachsen sein dagegen sehr. Das spürt der Mann besonders kläglich, muss er rasieren sich tagtäglich. O glücklich Kind, das rosig glatt noch von Natur die Wange hat. Doch trifft auch es die Peinlichkeit des frühen Zwangs zur Reinlichkeit. Gelenk zu halten, was schon rostet, Erwachsenen große Mühe kostet. Was niemals mehr der Mann erreicht, dem Kind gelingt's noch. Kinderlein. Die Zeit, das Glück der Kinderjahre wird ausgesprochene Mangelware. Und halb aus Schicksal, halb aus Schuld wird Zeitnot, Hetz und Ungeduld. Die Uhr wird an den Arm geschnallt. Ein Sinnbild ist's der Zeitgewalt und grausam die Minuten eilen, zwingt uns die Pflicht, sie einzuteilen. Statt sich gemütlich satt zu essen, ist er aufs Morgenblatt versessen. Das Leid der Welt erscheint in Druck. Er liest. Ihm brennt der heiße Schluck. Er schaut die Frau an, vorwurfsvoll. Sie weiß nicht, wie sie helfen soll. Da, höchste Zeit, schon muss er gehen. Den Schal. Den Mantel. Wiedersehen. Er greift nach Hut und Aktentaschen. Halt, da, beim Abschied, ihm zu raschen, hätte er vergessen um ein Haar, was doch so schrecklich wichtig war. Vergisst nicht oft der Erdengast das Leben selbst vor lauter Hass. Die kann das Kind noch nicht erschüttern. In aller Ruhe lässt sich's füttern. Es drang in seine reine Welt noch nicht die Lüge, Zeit sei Geld. Es weiß im fröhlichen Gemampfe noch nichts vom harten Daseinskampfe. Und ohne allen Dank genießt die Liebe es, die es umschließt. Gehetzt, doch nicht gehetzt genug. Zu spät, da fährt er hin, der Zug. Auf kaltem Bahnsteig steht er bös. Der Zeitverlust macht ihn nervös. Halt, warten, gehen.
Nachdem Befehle wälzt truppenhaft und ohne Seele durch Straßen tausend, aber tausend die dumpfe Masse Mensch sich brausen. Gescheidenste der Menschenfreuden, was wär's? Ein bisschen Zeit vergeuden. Noch lebt und webt das Kind in Träumen, schaut still ins Licht, blickt nach den Bäumen. Die Telefone schrillen zum Bersten, Termine hagelt bis zum Ersten. Es ist um Wände zu erklimmen. Die ganze Arbeit kommt ins Schwimmen. Vernunft wird Unsinn, Wohltat Plage. Und so, so geht es alle Tage. Das ist der zeitgewaltige Schritt, der Fortschritt. Kommt der Mensch noch mit? Da sitzt der Mann und denkt erbittert, wie er in all das reingeschlittert. Wir werden alle fortgerissen. Wohin? Wir wollen's gar nicht wissen. Thank you.
ohne Schimpfen, Fluchen will sein verlorenes Glöckchen suchen. Es hat vom Vater unterschiedlich noch gute Nerven und tut's friedlich. Der aber sucht vor Ärger krank ein Schriftstück in dem Aktenschrank. Die Mutter draußen füllt indessen das Fläschchen und macht's Abendessen. Auch sie ist müde vom Tageslauf, jetzt erst am Abend schnauft sie auf. Wohl plagt sie sich seit aller Früh, doch lohnt sich menschlich noch die Mühe. Endlich winkt die große Pause. Millionen drängen rasch nach Hause. Noch die Erschöpfung zu betrüben, lockt neue Hetze. Das Vergnügen. Die Nacht der Großstadt wird zum Tage. Der Abendfriede? Eine Sage. Nerven schindet keiner straflos. Da liegt der Mann, gequält und schlaflos. Bedenklich ist die Sekretärin. Die Frau sieht zu, doch sie schweigt stille. Sie macht sich ihre eigenen Sorgen. Heute ging es noch. Wie geht es morgen? Doch fest stellt schon das liebe Kind. Ein Tag vor.